Hallo Leute, willkommen zu einem neuen Let's Play and Talk Disco Elysium. Es ist Freitag, der 5. August 2022, 15:25 Uhr. Und ja, ihr habt es geschafft, die Woche ist fast vorbei. Das Wochenende steht vor der Tür. Und was kann es da Schöneres geben, als Urlaub in Reberscholz machen? Äh, ja. In der letzten Folge haben wir ein bisschen Zeit totgeschlagen, weil ich alleine nicht so viel machen wollte. Und auch nicht konnte, es sind halt viele dienstliche Sachen. Und jetzt legen wir uns schlafen, damit wir am nächsten Tag, da haben wir dann einige Sachen, die wir machen können. Wir können die Seriennummer nochmal überprüfen. Die Schleuse müsste repariert sein. The bed is still cold from the broken window, and not too inviting. But it's yours. You've earned it. Ich gehe schlafen. The bed is still cold from the wind blowing in from the broken window. The mattress creaks as you close your eyes and try your hardest to fall asleep. Here we are again, my broken bird. The waves are coming, carrying you away. But you can't go. No, you have to stay. Always half aware of yourself. Ja, okay. You're not cooperating, brother man. Warum nicht? It's your disgusting body. Even through your sleep you feel a vague discomfort suffusing it. Your belly and your sides are unpleasantly tender. You wish you could curl up into a fetal ball of safety. But you cannot, because of the pain. Pain. Okay. That pain in your right side is your enlarged liver, by the way. As for your kidneys, you've really been compounding the damage lately. Ja, scheinbar. Eine Saufe. But this suffering, it must have some kind of meaning. A story that will come out of it. Perhaps even a story that you will write yourself. Oh, das ist nun meine gerechte Strafe. Ich werde diesen Schmerz mit Würde ertragen. Nein, bitte. Wo ist das gesegnete Nix? Die süße Besinnungslosigkeit. Ich bin ein Künstler und der Leberschaden ist meine Form der Kunst. Ich glaube, ich brauche ärztliche Hilfe. Also, theoretisch, ja. Ich habe ja, also, Harry hat ja wissentlich gesoffen, also das ist natürlich schon seine gerechte Strafe, nur ob er das so sieht. Würde ich das so sehen? Aber ich wäre auch realistisch genug, um zu sagen, dass ich einen Arzt brauche. Nur bin ich halt einer, der nicht gerne zum Arzt geht. Das andere schließe ich aus. Also eine gerechte Strafe. There's no dignity here. Only reflections of your body mass. Flashes of the day. You keep coming back to yourself in the mirror. But why? To admire all your accomplishments? You're just stuck here. In the half-world. Could try looking at other people. Really looking. But why would you want to start doing that? Dann hol mich einfach hier raus. Zurück an den anderen Ort. Fertig. Ich sehe mir die Leute dauernd an. Ich mag sie. Die Menschen werden einen immer betrügen. Puh. Ja, aber das eine schließt das andere nicht aus. Also auch wenn man denkt, dass
die Menschen irgendwann einen immer betrügen, weil das die Erfahrung vielleicht so zeigt manchmal, kann man die Menschen ja trotzdem mögen. Also ich sehe mir die Leute dauernd an, ich mag sie. Sure you do. They're all so friendly, aren't they? Das vielleicht nicht, aber darum geht's ja auch nicht. At least they're interesting. Each one has a process just like yours, running in the space between their ears, full of secrets. Ja, auch nice aus. People are beautiful, statuesque, parodies and tragedies of themselves, a great democracy of creatures. What do you think you're doing right now? Coming to some greater awareness? Look at all these lights, blinking in and out of existence. Thoughts! You're just pretending that you're asleep, even to yourself, while the world goes on without you. Ja, so ist das halt, ne? Oder? Gut. Let it. Let it. But it never seems to let you go, does it? Time to rise and wipe that shining sweat off as best you can. Gather your bearings. Rock and roll. Yeah, baby. Ich öffne die Augen. Jamais vu, derealization. Cool. Jamais vu, the opposite of déjà vu. Not already seen, but never seen. Everything that should be familiar appears strange and new, like some half-forgotten day in your childhood. Only now. That's the feeling you've been having. And for who knows how long. You should go and ask Joyce Messier about this. What world are we in? This is a fundamental question. Oh. Okay. Ein EP für jeden angeklickten Kreis. Alle deren Grenzen für Intellektum ein. So. Jetzt er wach. Entschuldigung, ich hatte was. So, 7:30. Das heißt ja, unser werter Herr Kollege. Wieso irgendwie war schon so? Kann ich gar nicht. Spiegel gucken. Müsste Herr Kim Kitsuragi schon unten warten. So. Das ist doch gut. Da ist er schon. So. Guten Morgen. Yes? Sehr gut. Dann können wir loslegen. Bringt ja alles nichts. So, nochmal gucken, um sicher zu gehen. So, wir können die Seriennummer überprüfen und die Schleuse schließen. Das ist doch gut. So. Ja. Randa. Inside, you see a set of steering levers, a radio microphone,
a pull-out toolbox, and the soft glow of the fuel preheater gauge. Ne, wir brauchen das Funkgerät. This is Precinct 57. How may I assist you? Haben Sie mehr über den Besitzer der Panzerstiefel herausgefunden? Sorry, sir. I still haven't heard back from the database people. Try calling again later. Is there anything else I can do for you? Aber das ist doch ein neuer Tag. 57th, over and out. In the cabin, you see a set of steering levers, a radio on a hook, a pull-out toolbox, and the soft glow of the fuel preheater gauge. Ja, ist noch zu früh. Ja. Lastwagenfahrer. Halt. Ah. Morgen, Officer. Oh, hi. A rusting control panel with loose wires dangling out from the hole where an indicator light used to be, and a mechanical lever sitting in the middle. You grab the handle and pull the lever up. As soon as the metal connects against the contact pins, you hear a loud clunk. Then, the water lock starts moving. Ja, geil. Das ist doch gut. Zack. Okay, if we ever need to get to the coast, then this is the way. But please, contain your wanderlust for now. I don't want us to get sidetracked, not with everything that's going on. Ja, aber nee. Ich muss ja dahin. Ich muss Unterschriften holen. Zum Beispiel den Kryptologen finden, Kryptozoologen. Der Funkturm brummt vor Elektrizität. Also soll das auch sein, ne? Hey, halt. Da liegt Geld. 55 Cent. Kling. So. Jetzt muss ich erst mal gucken, wo ich überhaupt bin. Da ist die Treppe. Mann. Ich gucken. Okay, jenseits des Tores. Weitere verlassene Motorlastwagen. Hier. Einmal Magnesium. Im Schild steht Betreten verboten. Jemand hat einen umgedrehten Stern drauf gemacht. Ja, mit dem Brecheisen. Das nehmen. Meine Partie. Bikerbullen. Sehr gut. Er will ja auch nicht die ganze Zeit mit Brechstangen in der Hand rumlaufen. Ich weiß nämlich nicht, wie gut das ankommt. Deswegen besser immer wegstecken. Gleich. Okay. So, ohne es reingehen. Ich kann nicht mehr gucken, wo ich wie viel habe. Empathie habe ich 2.
Unsere Rhetorik und Logik. Habe ich 5. So. So, jetzt muss ich erstmal gucken, wo ich überhaupt lang kann. Und wo genau ich überhaupt bin. Dahin. Halt. Verteilerkasten, mittels dessen der Funkmast über dir mit Strom versorgt wird. Hier ragen jahrzehntelange Verteidigungsanlagen empor. Nun spielen Kinder auf ihn. Was ist das? Ja, man sagt ja, ne? Das Geld liegt auf der Straße. Jetzt mehr. Nicht ertränken. Da ist ein Knarren von weiter vorne. Eine gebrochene Achse schleift. Was hier? Nee, Ölkanister. Nicht 11. A banged-up motor carriage lies half submerged in the icy water, slowly sinking into the Insulindian Ocean. Only the cabin top, rear wheels, and the engine remain visible. Ein Unfall. Remember the tire tracks in Martinez? This is where they were leading. Hierher führen die Reifenspuren auf den Platz. It appears to be so. In den Augen des Lieutenants liegt ein seltsamer Ausdruck, als er das Wrack inspiriert. Lassen wir uns Ermittlungen dazu anstellen. So. I agree. We should definitely investigate. You get a sudden, sinking feeling. Stomach acid comes up as you look at the motor carriage in the deep, dark, cold water. Ich lasse meine Hand über das kalte Metall gleiten. Der Marke stammt dieser MW. Motorwagen. Decke ich irgendwo ein Firmenzeichen? Wie lange ist der schon hier? Was sollen wir machen? The motor carriage is properly stuck in the ice. Getting it out would require a team of specialists. A single day in the salty seawater would ruin most vehicles, but this one looks worn even in places the salt water hasn't touched it. Welche Marke stammt dieser Motorwagen? Decke ich irgendwo ein Firmenzeichen? The logo is too deep in the murky water. You can't make it out, but you do see a monkfish float by. Ankefisch. Wie lange ist der schon hier? The ice hasn't closed around the vehicle yet. My guess is it's been here since last Saturday or Sunday. Also seit dem Mord. Ungefähr. The estimate is correct. The incident probably occurred on Sunday evening. Was sollen wir machen? Let's wait for the low tide and see what's inside. Great idea. Then we can get the things inside. The joyrider must have left something good inside. Guns, papers, maybe a cool jacket. A joyrider jacket. Ein Joyrider Jacket. Wann kommt die Ebbe? I don't know. An hour or two, tops? Jetzt mich auf die Schaukel und warte darauf, dass sich die Flut zurückzieht. As you sit down in the old, rusty playground, the world around you becomes very silent. The hinges creak under your weight, dangerously so. Nothing but the sound of seagulls high above in the sky, echoing like distant laughter. Ice cracks around the blue motor carriage in the sea. Augenblick mal, der sieht ziemlich blau aus.
auf den Versuch Motorwagen. Zum Beispiel Kunst. Mittel 10. Frei für eine Melodie. Ja. Yes, yes, it does. Welche blaue Dinge mögen Sie am liebsten? Let me think about it. Beschweigend. It's impossible to say if it's happening, if the water is receding. All you feel is a lot of time going by. The clouds pass in the sky, and the shadow of the swing moves like the hour hand on a timepiece. 30 minutes have passed. Looks like this might take a while. Time to present a good topic for discussion. Und? War Ihr Vater auch? Sie wissen schon, ich zeige auf seine Augen. Wow. Die Flut lässt sich wirklich ganz schön Zeit. Würden Sie lieber eine Stunde lang auf einem Ameisenhügel sitzen oder in einem Fluss voller Blutsegel stehen? Ja. Mann, Alter. Ja, das erste hier, nee. Außerdem hat er das, glaube ich, schon erzählt. Mein Vater auch. Die Flut lässt sich wirklich ganz schön viel Zeit. Genau. Nö, wenn dann ein bisschen Spaß. Würden Sie lieber eine Stunde lang auf einem Ameisenhügel sitzen oder in einem Fluss voller Blutegel stehen? Well, historically, leeches have been used to prevent and even cure many ailments. Ja, das stimmt. Okay, he's thinking. I can do this. Let's do this. Who'd want to sit on an anthill? There are no therapeutic benefits to. Wahrscheinlich nicht, nein. Well, napalm ants, for example, are used in some rites of passage rituals. Napalmameisen? Clouds on the horizon grow darker, and the shadow of the swing set keeps climbing. You hear the distant rumble of the city. 30 minutes pass. Wenn Sie Partei für die Streikenden oder das Transportunternehmen ergreifen müssten. Ach so, wenn Sie Partei für die Streikenden oder das Transportunternehmen ergreifen müssten, für welche Seite würden Sie sich entscheiden? Glauben Sie, dass ich mein Revolver jemals finden werde? Mann, das dauert echt lange. Nö, das ist doch gut. Luckily, I am already a member of an independent organization, and therefore do not have to choose between a rock and a hard place. Ja. Aber was wäre, wenn Ihnen jemand eine Knarre an den Kopf hielte? Ich vermute mal, das ist nur Ihre Art zu sagen, dass Sie auf der Seite der Firma wären. Verstehe. Sie werden also auf der Seite der Gewerkschaft. Ja, nee, sagt er ja nicht. Nee, also ja, also wenn du keine andere Wahl hättest. Your voice echoes on the water, strange and out of place in the environment. 30 more minutes pass. Können Sie erkennen, um welches Modell es sich handelt? Ich kneife die Augen zusammen und sage, ist das eine Nummer an der Seite? Yes, 41. What do you think it stands for? Das ist mein Wagen. It's as if he knows what it stands for, but wants you to say it. It's pedagogical. Ja, Does he know something about the driver of this vehicle? bekleidet den 41. Platz auf der Rangliste der illegalen Straßenrennszene. Hat er mich am Kinn. Wir haben es hier also mit einem kleinen Fisch zu tun. Der Wagen muss Tommy 41 gehören, dem Rundfunksprecher, der morgens auf FM 41 moderiert. Anscheinend wurde dieser Wagen in der Fabrik irrtümlich als Capri 41 gekennzeichnet. Ich mache mich über die Situation lustig. Dämliche Fabrik. Ich hasse Ratespiele. Steht drin, Nummer für irgendeinen Bezirk, ein Revier für ein kommunales. Was wie die Schläfen. Sind jetzt die Kopfschmerzen flocken. Oh Gott, nein. I'm sorry, Harry. I'm so sorry. 41. Precinct 41. A massive pit opens up in your stomach, and the most terrible feeling Ja, comes over you. sag ich doch. You feel like you're about to faint and fall off the swing. Your hands get clammy, and the air tastes sour to breathe. No, just nope.
say no to this, Harry. Nein, das kann nicht sein. Nein, nein. Oh Gott, das ist meiner. Ich habe immer Motorwagen ins Berge gesteuert. I'm afraid so, yes. It looks like you started in front of the whirling, jumped over the canal, and then drove your vehicle in the sea right here. Oh, vielleicht habe ich hier jemanden verfolgt. Oh, wie kommen wir hier raus? Ich kann ihn noch reparieren. Nach dieser Nummer nehmen sie mich nicht zurück, oder? Das ist mein Ausweis. Der Revolver. Und jetzt das. Allerdings kann ich nachsehen, was sich im Wagen befindet. Ja, vielleicht habe ich hier jemanden verfolgt. Of whom? I don't think so. If anything, you were probably drunk. Probably. Try definitely. Wie bekommen wir ihn heraus? Detective, we don't. A rescue operation really isn't viable at this point. Also bleibt der Wagen einfach so hier? I'm afraid it will have to be there like that for many years. Look at it. Parts of it might be salvageable, but overall, this machine is a write-off. Oh, ich kann ihn noch reparieren. That is very unlikely. All the electrics are toast. That goes for the electromagnetic steering and brake systems as well. You'd be lucky to find one undamaged component in there. In a few months, there will be nothing but rust left of this vehicle. It'll be cheaper to buy a new one. Nicht, wenn man kein Geld hat. Well, not cheaper. This motor carriage costs 40,000 real. But in the long run, it still makes more sense to buy a new machine than try to refurbish this. Oh Mann, so viel Geld habe ich nicht. Ich konnte noch nicht mal eine Hotel-Hostel-Rechnung bezahlen. Die Leute werden wütend auf mich sein, oder? Meint jetzt ins Revier. Das ist eine Katastrophe. Ich konnte noch nicht mal eine Hostelrechnung bezahlen. Let's face it, this is a substantial loss to your district's budget. I mean, my station only has 4 other vehicles in addition to my kinema. This was 20% of the station's vehicular budget. Ja, aber wir müssen jetzt hier mal nachsehen. Vielleicht ist da ja was drin. Yes, let's go take a look. Aber das machen wir erst in der nächsten Folge, weil das bestimmt länger dauert. Wir haben jetzt noch die halbe Stunde schon drum. Ja, Leute. Das war jetzt mal ein Schreck. Oh Mann. Ich danke vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst bitte einen Daumen nach oben da. Ein Abo wäre auch nice. Und ja, wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Bis dahin, alles Gute, bleibt gesund, bleibt sicher. Bye bye, euer Toby.